Der kleine Engel mit der Flöte. Es war einmal ein kleiner Engel. Heimlich hatte er sich in die Versammlung der großen Engel geschlichen, um zu lauschen, was sie zu besprechen hatten, und hockte nun mucksmäuschenstill unter dem Tisch, an dem sie alle saßen. Die Tage werden kürzer auf der Erde und die Nächte lang, sprach ein Engel mit einer Stimme aus Samt. Die Menschen brauchen unsere Hilfe, damit sie in dieser Zeit der Dunkelheit nicht in ihrer Angst und dem Irrsinn der Welt ertrinken. Lasst uns aufbrechen und unsere Funken der Liebe an sie verteilen, auf dass ihre Herzensflammen hoch auflodern. Funken der Liebe verteilen, dachte der kleine Engel. Das kann ich auch. Aus meinem Herzen kommen täglich ganz viele solcher Funken und oft weiß ich gar nicht, wohin damit. Seine Augen strahlten bei der Vorstellung, dass er nun endlich jemanden finden würde, dem er seine vielen Liebesfunken schenken konnte. Nicht nur jemanden, sondern ganz vielen Menschen. Vorsichtig, um ja keine Aufmerksamkeit auf sich zu lenken, robbte er unter dem Tisch hervor, hielt den Atem an, als er zwischen den Füßen zweier Engel hindurchkroch und hielt geradewegs auf das Loch in den Wolken zu, das den Himmel mit der Erde verband. Ohne zu zögern, ließ sich der kleine Engel hinunterfallen und landete auf einer Lichtung im Wald im tiefen Schnee. Er schnappte nach Luft, als die Kälte des Schnees in seine Haut biss und sein dünnes Hemd durchdrang. Schlotternd rappelte er sich auf und schlang die Arme um sich, um sich selbst ein wenig zu wärmen. Hohe dunkle Tannen und nackte Buchen und Eichen schauten auf den kleinen Engel herab und grüßten ihn mit würdevoller Stille. Kein Laut war zu hören, außer dem leisen Knirschen des Schnees unter den Sohlen des kleinen Engels, der auf einen Holzzaun zuging, den er am Rande der Lichtung erspäht hatte. Etwas steif von der Kälte kletterte er hinauf, setzte sich auf den Querbalken und lehnte sich an einem Pfosten. »Das ist also die Erde«, flüsterte er vor sich hin und schaute sich staunend um. »Wie schön sie ist!« Unzählige Diamanten funkelten auf der dicken Schneedecke. Die Bäume trugen Diademe und lange Perlenschnüre, und die Sonne webte goldene Bänder durch ihre Stämme. »Wo sind denn die Menschen?«, fragte er und hob seinen Blick zu den Bäumen empor, als könnten sie ihm dieses Geheimnis verraten. Ein leiser Wind fuhr durch die Zweige und ließ Schnee auf den kleinen Engel herabrieseln. Er kicherte und leckte sich die kalte Köstlichkeit von den Lippen. Aber eine Antwort auf seine Frage bekam er nicht. Also hob er die Flöte, die er immer an seiner goldenen Schnur um seinen Hals trug, an seine Lippen und spielte eine fröhliche Melodie. Vielleicht würde sie die Menschen aus ihren Verstecken locken. Anstatt der Menschen kamen Vögel und setzten sich zu dem kleinen Engel auf den Zaun. Verzaubert beobachteten sie den himmlischen Besucher und nach gesellten sich andere Tiere des Waldes dazu. Still saßen sie im Kreis um sie herum und lauschten mit leuchtenden Augen und gespitzten Ohren. Niemals zuvor hatten sie lieblichere Klänge gehört. Der kleine Engel merkte gar nicht,
wie die Zeit verflog. Erst als sich die Schatten der Bäume tief über ihn beugten, blickte er auf. Er lachte, als er die Schar der Tiere vor sich sitzen sah und winkte ihnen zu. »Willkommen, ihr Lieben«, rief er. »Wisst ihr, wo die Menschen sind?« Die Tiere blickten stumm zu dem kleinen Engel hinauf. Nur ein Reh trat scheu ein paar Schritte auf ihn zu. »Sie kommen nur gelegentlich in den Wald, und nur wenige von ihnen«, sagte es und neigte seinen Kopf. Der kleine Engel streckte ihm seine Hand entgegen. »Fürchte dich nicht vor mir, ich bin doch nur ein kleiner Engel.« Das Reh sah ihn aus seinen großen, dunklen Augen an. »Warum willst du wissen, wo die Menschen sind?« »Ich will ihnen Liebesfunken in ihre Herzen setzen, damit sie erstrahlen wie die Sonne«, sagte der kleine Engel und leuchtete dabei selbst wie ein Stern. Ein Murmeln und Wispern ging durch die Reihen der Tiere. »Ja, wenn das so ist«, sagte das Reh, »dann will ich dir zeigen, wo die Menschen wohnen.« Der kleine Engel klatschte vor Freude in die Hände und das Reh trat an den Zaun heran. »Du kannst auf meinen Rücken reiten, dann sind wir schneller und deine nackten Füße müssen nicht den kalten Schnee berühren.« Dankbar kletterte der kleine Engel auf den Rücken des Rehs und schmiegte sich an seinen Hals. Gefolgt von den anderen Tieren, stachste das Reh durch den Schnee bis zu dem Rand des Waldes. Dort drehte es sich noch einmal um und sah zu den anderen Tieren zurück, um sich zu vergewissern, dass es das Richtige tat. Sie nickten ihm zu. »Halte dich fest«, rief das Reh und setzte mit großen Sprüngen den Hang hinab auf ein großes Meer voller Lichter zu. »Was ist das?«, fragte der kleine Engel. »Das sind die Häuser der Menschen. Dort leben sie.« »Ihre Wohnungen sind voller Licht, aber ihre Herzen sind dunkel«, sagte der kleine Engel und konnte nicht glauben, was er sah. Das Reh nickte. »Nicht alle Menschen sind dunkel. Manche tragen das Licht noch in sich, aber viele nicht mehr.« Sie hatten den Rand der Stadt erreicht. Der kleine Engel holte seine Flöte hervor und spielte eine wundersame Melodie nach der anderen, während das Reh ihn durch die Gassen trug. Die Lieder erhoben sich wie zarte Blumen gelanden und tanzten durch die Luft. Sie drangen durch Schlüssellöcher und Schornsteine in die Häuser ein und fanden die Herzen der Menschen. Die Liebe, die in den Klängen lag, entzündete ihre Herzensflammen und ließ sie hoch auflodern. Die Menschen lagen sich in den Armen und erkannten, dass allein die Liebe wirklich war. Der kleine Engel war so vertieft in sein Spiel, dass er gar nicht bemerkte, wie die anderen Engel mit ihren großen Schwingen durch die Straßen der Stadt glitten und ebenfalls ihre Liebesfunken an die Menschen verteilten. Als die Sonne ihre ersten Strahlen hinter dem Horizont hervorschickte, war ihre Arbeit getan. Glücklich strich der kleine Engel dem Reh über den Hals. »Ich danke dir, meine liebe Freundin. Ohne deine Hilfe hätte ich es nicht geschafft, da meine Flügel noch zu klein sind, um damit zu fliegen.« Erschrocken über seine eigenen Worte, richtete sich der kleine Engel auf. »Aber wie soll ich denn in den Himmel zurückgelangen, wenn ich noch nicht fliegen kann?« »Vielleicht bleibst du bei uns im Wald, bis du groß bist und deine Flügel stark genug sind, um dich in den Himmel zu tragen«, fragte das Reh hoffnungsvoll.
denn es hatte den kleinen Engel bereits in sein Herz geschlossen. Oder du kommst mit uns, du kleiner Ausreißer, sagte eine samtene Stimme hinter ihm. Der kleine Engel wirbelte herum und verzog sein Gesicht zu einem entschuldigenden Grinsen, als er zu dem großen Engel aufschaute. Jener zog die Brauen hoch und musterte den kleinen Engel. Dann lachte er, und die anderen Engel, die sich um ihn versammelt hatten, stimmten mit ein. Was du getan hast, mein Kleiner, war ungehörig und wundervoll zugleich. Noch nie hat ein kleiner Engel so viel Mut bewiesen und so viel Freude in die Herzen der Menschen gesetzt. Die Melodien, die du deiner Flöte entlockt hast, werden noch lange in den Seelen der Menschen nachhallen und ihnen den Weg durch die Dunkelheit weisen. Der Engel segnete das Reh und versprach ihm, dass der kleine Engel es hin und wieder besuchen dürfe, um mit ihm durch den Wald zu streifen und den Tieren auf seiner Flöte vorzuspielen. Dann hob er den kleinen Engel auf seinen Arm und flog mit ihm gemeinsam zurück in den Himmel hinauf. Wenn du einmal in den Wald gehst und auf eine Lichtung triffst, dann steh ganz still und lausche. Vielleicht kannst du den kleinen Engel auf seiner Flöte spielen hören.